Johnny. Und du den hellsten Finger. Vergeht er gleich. In die Kugel einschlungen. Besser, einfach einsteigen, ist nicht drin. Den einfach noscht. Aha. Eine Spende der Ahnen. Bei der Trauten. Oder Dreiecke, besser gesagt. Eine Flinte, die ich nicht brauch. Sollt ich vielleicht, wart einmal. Denk mir die Flinte um. Pass auf, Warp. Pass auf, mein Drogentrip. Der ist da drüben. Du, wart einmal. Da drüben ist auch was, gell? Mehr passen. Wär mal schön drum. Und wann suchst du mich? Ein Dodo gefunden. Hat das eine Bedeutung, sie? Weil rosa? Ist auch rosa. Also drum ist nix, gell? Hey Mann, verlaufen. Komm doch. Alter, wie tickert jetzt? Gleich da rein. Hey, da hol mir nur die Kugeln. Also, da gehen wir nicht auf. Wie kommt da auf? Aber Freunde, das ist mein Speicherpunkt. Pass auf, dann nehmen wir jetzt den zweiten. Falls was schief geht. Ja, bin ich wo? Da rum hat. So, Pfeile brauch ich keine. Die braucht auch keiner. Die pfeifen da. So, Mutter. Er springt da rum, ha? Guck, ich seh ihn schon. Oh, hinter dir. Achso, sein Bruder. Patackugeln. Die Schwein. So, dann haben wir jetzt den ersten Schlüssel. Der Level 4 Key. Zum Glück. So, des reimen mer do ab. Dann holen mer noch meine Munition. Un dann werd ich schauen, dass ich do uffikomm, oder? Do hinten gibt's aa noch was. Pass uff, do komm ich allerdings grad uff der Seit rüber. Wie komm ich do ummi? Pass uff. Der Warp. Geht widder do eina. Awwer brauch ich den? Höchstwahrscheinlich net. Awwer scheiß druff. Ich mein, mein Key hab ich. Schnucki, geh mer doch. Do wird die Schnaute poliert. Nach alten Regeln der Dinosaurier-Jägerkunst. Alter, du packst mir aus, gell? Alter, wer drum do so? Ich muss schun sage, e bissel aufdringlich. Ey, fix. Wenn mer do grad Jurassic Park aktiviert. Un der Frind eingekehrt. Wo geht's emol? Ja gut, vor lauter Geballer kommst du nur zum Besucher, gell? Moment, mit der Hund. Do verstehn mer nix. Den rott ich aus. Zur Sache, Buam. Wo steht noch? Pass uff, do is nix. Hat e Bedeutung? Ja, net, oder? Scheißhaus. Halt emol Must. Die kleine Dinosaurier. Wer flintert hier? Der mit diesem Blaster. Was passiert denn do? Der is en Schalter. Mei Rosa, gell? Kannt doch net gewesen sei. Aber was bezweckt er? Schnauze, Mann. Aha, ich hab's geahnt. Alter, du reißt dich zusammen. Den triffst du wieder die Treppen runter. Ja gut, da muss er in jede Ecke schauen, gell? Da is wieder der Tempel da. Der hat keine Bedeutung. Oder schon? Siehst du das? Da is die Frage, wie kommt da rein? Man kann nicht durchballern. Bei der schießen kannst du auch nicht. Und Schott, das ich auch kann. Zu meiner Freude. Ultra Gesundheit. Nee, der Kasperl. Also, Kumpel, ich seh nix. Alter, wo's geht? Und Mann, verlaufen. Pass auf. Da drin gibt's wieder mal eine Rüstung, gell? Da gibt's einen Toten. Und der Schalter meines Vertrauens. Immerhin. Zumindest hab ich wen gefunden. Aber Kumpel, zählt ja viel und so, ne? Er schaltet beides frei. Da nicht, gell? Ja, pass auf, orientieren. Ich kenn mich schon nimmer aus. Ajuda, Polizei. Da drun wor de Schulter. Da is noch einer. Un der aktiviert mir jetzt eine Treppe, oder? Wahrscheinlich. Geh du raus. Hey Friends, geht einfach doch. Die Kugel gibt's doch immer. Alter, auf die Schnauze gefallen. Da hab ich gesichert. Die weggeprügelt. Ja gut, Energy, alles mitnemme, gell? Alles, was du unterbringst, die brauchst du. Alter, den brauch ich nicht. Der tut nix. Die Kundschaft. Da die gleiche Nummer. Und Freunde, die Beine gebrochen. So, dann geht's jetzt per Warp-Portal in den nächsten Abschnitt. Jo, wie grad, ich hab da nix vergessen. Aber da komm ich beim Bedarf wieder zurück, gell? Halt wirklich. Komm, ich seh mich schon. Ein Key, geh weg da. Ein Key. Der Level 5 Key. Zwei Stück hab ich. Wart einmal. Etwas. Zwei Schlüssel hab ich. Einer fehlt mir noch. So, den fehlt mir noch, das Teil für den Chronozeptor. Da brechen die Beine, wenn er welche hat. Ammo, für was? Für das Sturmgewehr? Na, Burm. Der is außen durch. Den Dummy schon. Bei der Running Back tut die Abwehr. Ich glaub, der wollt was fragen. Hey, grad wieder zu kommen. Hätten wir ihm gerissen, die Nummer. Das lohnt sich immer. Wenn grad der Westen is. Is eingebrochen, die Gimle. Dann renn ich auf. berüchtigte Putzfrau. Ich putz gern. Pass auf, weiter drum. Ich hab Dorfe. Da ist ein Warp. Der gibt eine Flinte. Ja gut, die Frage beantwortet. Aber wir müssen nach drunten. Oha. Der Franz Xaver. Ja, die Socke. Du, geh, Franzi, treib mich doch durch. Eins weiter, Franzi. Pass auf, beide tot. So, dann wieder mal eine Mistkäferplage. Was ist, wenn ich da plumps? Bin dann Game Over? Wird wahrscheinlich, oder?